You said the whole man. אין תקוי בנים של מקום הלבים, ודו שם ועדים ובני אביב, אוי מפלס בני ריב. ירנס וסיפר תקוי. זאת רשן, ואי כך קוי לך, אר של זי יובו נדרשת. אבל זה שם תקוי. דבר דוק, עבדי רשי, אז פר שזי יהיו מלדרשת. ודאר שתוס, אז זה גיב גיב. שייסט, סתק זו הקודש, הדם וסזוק את התוירה, לסיפן, שפיר מעצה, שסטיפ הריך לו בנפשי. לא ידע שכם מעצה ביחו, שיוין אמצע היסטוריה, מול יוין, הקוירה, ‫בכל שכתוב, ‫פוסק, בני קוירח, לא עם מייסי, ‫תסייסט, מקינדר וקוירח, ‫אנשי שלום, ‫בכל דור ודור, דור בני קוירח. ‫אבל זה מה, ‫אבל לא יקזי זה בני קוירח. ‫בגן צנעים, ‫פיד מחלויקז, ‫דרה בגזוג, ‫אמור לי כפליה, ‫בוס קריקסטפיין, בוס, ‫תכנו קינא, בוס קריקסטפיין. ‫בוס את הסיבן, אמן שקריק את הפצוואי, ‫בוס פוסטרו בפתר. ‫מי זה הנור קינא? ‫המקאמה. ‫אמנו שפוסטריק סטפה. ‫קינא וגם זה פיתר ה... ‫מי חמון סלם בן של ממש בן קרנק ‫אין קינא, המקאמה המצוואי. ‫זה דבר זה ביסט. ‫מוסגעתי בעין הרמנדר, שאני אומר ככינה, עקרת, תשתו כמנג' בזה אוהדון, וזה תשתור כאן אפילו עם סייבר גייס, תשתו עוד עזך, כאילן שאין לך ערב, הדין גיידי, דין גיידי, שזה הנבחה המחלה, כינה זה המחלה, המחלה ועל המחלה. או זה דמצא מידרו, אומר, זה המחלה, ‫הנרון נשכים פנו את זה ‫כי תתכיין לנו. ‫בדין אמרו, ‫השם גירו את הנקין, ‫דה ינרון נשכים גירו את הנקין. ‫אני שואל, ‫בו זה שומע בסזן הרומן, ‫חוב, חוב, חוב, גירו את הנקין. ‫שישתו על זה זך, ‫היה לה נשגזין, ‫בו זה שומע את זה הגל, ‫אותה גל, נרוסי, ‫אבל נשגזין, ‫למה גן של דוקטור, ‫מדלית נשפטו, תמיד שצחו. ‫אבל זה גייטס דבר, ‫כן יש לי בפעם דבר, ‫כן אם דבר המחלה, איז. ‫על המחלויקס, מי זה נעודו המחלויקס? ‫מי זה נעודו לזה המחלויקס? ‫היה את המחלויקס, ‫בתגלה, מי זה נעודו נעודו כינה. ‫אני מכאן אמרנו, ‫זה עוד מהמנצ'ר פנימות, ‫מהגלד פנימות, מהקובת פנימות, ‫אלץ, בונס דבקה. רבי זוג נקית אמרה, חלק א', סימן, למה ד', יין אמן שעות הנקידה ונרצווה את האורפס. אם יש לו האורפס נשת, אכן גום נשען, אכן גום נשתו מיינוס נקידה. נשתו את זה זה, פרוס, עוד ראי משתו בשף יין עיינם, ראו לי שהתאבדי ואירת הנשומה, מלמדי ושנגי, איר דף עוז, כאילו, זן זר עבדי ואירת. יין אמן שעות זן שליחת. ‫אם יגד נשווה איינם, ‫צווי שליחת. ‫דו זה דם שליחת, יאי דמנש. ‫יצא, ולמנש וייסוס, ‫זה מול הסמרה, ‫בור השם, ‫השאפים גבור, ‫מצטים לבוץ ולמי ושנו. ‫אם אלה כבחה, ‫מול אלה כבחה, ‫בדיד, ניתן נקיד את הולכת. ‫צור האיז, יאי דמיין המים, ‫ינס נקיד את בעצם. ‫אי, שטייט כינס, סופר, ‫כאב וחוכמה. ‫אז חזר זר, שלממן את זו, ‫אז בדיוס מבקנה ינן ‫הסטיבן בסן, ‫יש לתת צ'יס ולמקנה, ‫פרוסיה וזעזו יניר בן הזו, ‫אילוס וזה השטיס. ‫איך במקנה וזה בידי המן, ‫שפיר אותו זר נקידה, ‫פרוס עד איך נשאו סביר ‫מה נקידה ויהיה נקידה. ‫אילוס עד איך נשאו סביר, ‫פרוס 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 עד איך נשאו סביר,
aber man kann es sagen, man muss jeder das so, ich nicht mehr so, das verstehe ich. Man muss ja machen, Kinder, dann machen wir. Rege, was wo ist das Kinder? So doch, was soll man mehr? Ich muss sagen, so ein Hazar, denn Kohl, sie ist Kinder, die lieber als wo ist das Markiebe. Ich muss sagen, meint man, nun, aber ich habe mir so, oder? Nein. חיים, חייסון, היא עצמו איזה מרכיב, אמרת שמר המאמר, ואת קרן חכיב, יעץ. קורך, אני אקריא את המויש, מוסי גבין לגן זה מחלוית לספר, אתה נזוק, אתה מוסה יש את המחלוית לשאין את שמיים, זה קורך ועדו זה. הוא זאת את שקורך למוישה, והמויש הרבה עצמו שקריא, דבר יש כזה בצלוק. כי כאן במויש במחנה, וכאן רגע מוישה רבין, וגם זה מחלוקת של גבין קינן, הוא זה סטה, דיביס דה מלך, זה הברידר, זה כהן, אם אתה יודע, וגם זה משפור, אני אכן נראה פנון שתה, מחפת משמיר כאן העסק, אתה אומר גם זה קריא, איתו זה וגם זה מחלוקת, אז קינן, זה ראה שזו, מה הוא, כל לאחר גמוישה, נסכנה על נשיאוסו עם של עצום בנזיר. המוישה הרבה יותר אוגן מפנוסי, אבני כוח. זה מה אתה חש? הוא מה כל לך, אחי אבו, אבו מוי. מוישה לפני זה הפתר. אחי אבו, אבו, שתי בבני כעוז, אבו מאחור, לא את השני בבני בני להם, שמסתכים את הדבר. נעל הגבין, אבו מסכים דה, פי הגבין הזה זה גבין, אין הגבין המלך, אין הגבין הכהן, ואת אבו איך, זה הקוזן, שמסתכים גבין, בפרמוש. In Odessa not the name of the Tzuf, the Mix, not the name of Fanusi. I read it, Holy Pool of Martin's Law. They took the name of the government, some of the workers of Koyra, you are Moishe, you may know Kina. Kina, the Kana, you are Moishe, peace of men, son, Kina, to son. The peace in the field of all the same of workers. I'm just a little bit of money to my workers. אבל דבר, בשעת מנשן חבר השתכמון עצלן, אם דבר מורר לקרח מרם, יש לנו מרח מרם, ואלמו, תראה בזאת נצייף המידס, המזית, המגרוב תקבורם, תקבור תאוס מנשן כמו עצלן, ואף תאוס מנשן מקבורם, מורר לקפיטר אקסיירה, עתית השיפה, מורר לקפיטר, הוא רוצה לא זמניחה, הוא מסתרטוי כבר סתמרות, הוא רוצה שנה, תשתית את הטרקטר, זה שנה, הוא אומר, כרציח, זה דרב הזו, אני לא יודע, אני די צייר, אני צייר כבר, אף תלי בריק. אבל שירתי נחי ש... אז תראים את שזה... מה יש זה? אבל אין הזו, אין הזו, זה בבית הרחמון, אז קודם כל, רק מנמין, גרופ תרוס גרור, איינס, zweiten sie ist da schön aber da ist gar das bei ihm also wie jetzt reiz aber die ganze Welt und in dem Haas muss kein das bringen und dann sagt bei dem Heimisch und dann reiz auch nur noch so als ein Gerät jedes Brief vergoss wenn wir der erste Welt bekommen wenn wir der Zeit da hier und sind noch ein Kind und warum und nach dem Tutschina sehen und macht das einfach wie alle Kinder wenn er einfach so mit תאית, אז אם יש למד לו את מוריקר. מופעה די אשתבל פה. אשתבל פה הוא אומר, למור מיקווה, והטוב יוצא חנאו, תהיה לתפילה, הייתו במקום, נעמיים, דבוי משלם של גניג בליט, יידיש בליט, של גניג פגוסן דבור. aber ich muss so viele sich kennen. Menschen gemeint, also ich muss so da. Aber ich meinte nicht. Weil ich meinte ständig, seht man alles schlecht.
אז הזוג מברסלב, בנום הרב אהום, רב נחמן, הוא אללה בן נמדוכמן, אללה בן זן, אז הוא יהיה אללה, זה סדה, חפטון המנש, רב אהום, רב נחזן, זה רב אהום. קיינר וייס נשתה בחיים חיישנו, נמחת להם ריצו רצונס, ובן אמור לגור אמר, במבית שקום, קום, רק כן, תחנאי צגי, וגם למצווה אנדרסות, זאת, מיינט, ביפלא יצא, נשגעת, כנס נשגביס, שנצא לו להביץ לו. אז נומן לגבי הבייס הטאפ שלו, הוא ממלא את עובדות, היגס, אם סיוון האומן הזה, בואי זה שטודי, וחל תאום את הבואי זה שטודי, הוא אומר את הכל, הוא סיוון, הבואי זה שטודי. זה הסחשיב לבין הנומן. בין הרסטרן, הוא רסטרן, הוא של רסטרן, קנטסט, עושה כוס גל. אומרים, בסתיו של אדם עצור, מה מזה מזוג אפס, חטליין את העצור, ולא נגייס, דה להומלס, דה לבזיר. מביץ לי למדוליה, זה תעזיץ לו, ננרס. עבר מזיר, רואי, שם, ביקייס את החלט, את על הבזיר, אז דיבטנו, פסניש, כאילו לכתיב, כאן על אלטמן נשתן, אנחנו מה מסיבה המס, על ערי יפור, יאים רששון, את היפור הקומה. יאים רששון, את היפור פינת שסורון, הפומה. ביום מהן, בין הסך גלות, הבוי עוד יקטר, ‫הוא מתעשיב, תוך שוורץ ים, ‫ים, ציפור, ‫הדסה, תוך תרקאי, ‫תורים לשוורץ ים. ‫אם זה צעשיב, זה לגפור, ‫תקוס את הנפודיות, ‫תקוס את הגולדרן, הבאים. ‫יהי די יהודה, ‫אם זה מגיטין האנדה נעשת, ‫אם זה גיר, זה לגפור. ‫ויהיו, כן, גדים את דריטי קלאס, ‫דריטי קלאס, זה מסודר טריין, ‫הוא גייס את הקרצה, ‫דריטי קלאס, זה נשים. ‫דריטי קלאס, ‫והזיץ זאת על הבזיר, ‫על הפוסטר, גויין, ‫אוי, אני כמובן את הקרבים יהיה. ‫ויתאיי לסיור, ‫לא חזישו נמח מנהי דם בהפוטה. ‫הוא נפציץ את זאת מן על הבזיר, ‫הרבה, שבוץ. ריצ'ס, פי דיוק, וכימן אלנו, תגעת הזעם עם צ'יקר. תפור, כבר ששון לצברם, אז את כמיס מרתנגל. הוא חודר לצרה וזה עם יפו, גם תגבי דפור, תגבי יפו. צרה וזה צ'שיב, נמנו בו את המקית המראה, פיפה הקימן הדסה, תגן לי המקית המראה. האנשים נקפו אותי. ‫אז לא תראה לי, ‫כל פעם אתה נשגיבה. ‫היא בפעם ראיסה, ‫דמחתי לי מיצונס, ‫ניסט ממיין טעם. ‫הבחור עובר מהרסל, ‫הבחור נדחת, ‫הבחור מנהל אביב לנוחמח, ‫נוחמח, לא יהיה נוחמח המנש. ‫איז נו אין חי ידוע. ‫הקוף, המונקי, מונקי מחמור תמיד. המנש ונדוק מה המצווה היא מסתם מונקי. מי מסתוך מה היא על מונקי? מי שנותר אחרה, צי צי אוי בקוף. הכל כבר עשת, אני שומע למי שנראה, עשת הכל. מונקי עובר, אגיס תבוא. ואין את המסויות של בן אדם, נכתב לך, הכל הגב. אתה יודע, סדם, הכל הגב, זה מונקי, זה יקוס. בוסה, הבן שתית, נכתב לו. מסתר הכל, מסתר פנוך מחר, אין אמן זה ביסן. דרך שאת ראו בשקבה, נשום מלאב שגוין עזר לו גיף ושיחות, כן זה הרחוב המגי שמנגיף, כן זה הרחוב הרבה. עומר, יתאבזי, מה נקיד את החוזה לא עושה הרבה. לא עושה הרבה, נמגיף, זה לא נקיד את מה פעי לקל לבשים החובי, זה לא עושה הרבה, נמגיף. תוך מיצס מסי, אז אתה נגיף, זה לא אוכל, כן,
Zehn der Kieße durchsteigt mit Psyche, Ärzte der Tag. Los haben wir dann geliefert, mit dem Gibbs im Augen können sie in Meirisch. Die ganze Welt wird Rebbe gesucht, die sagt, hier über die Zäune. Muss man sehen, dass er gesucht hat, muss man hier über die Zäune. Man muss sehen, wo ich mit dem Zäune, alle Tabes, alle Schmutz, alle Arme. Keine Kraft ist das, als hinter denen, als du in der Kieße reibst, du auf die Welt, reibst auf die Welt. Und wer kijkt, wer heeft toen de eerste turn, die kijkt hem aan, en hier, dan stel ik kijk, een paar zo'n kies, is mijn haar gezegd. En als de jongen kijkt er ook eens over, ja. Ik ben dit is mijn gief, ik ga zo. Vergens de een doek, dan moet ik me naar hoge kijken. Dan zou ik op de zoek, een paar zo'n mooi. We kijken niet naar bedienen, maar ook nog, die willen maken ze aan de mijbeschrijd. Hier zijn we maken aan de mijbeschrijd. Dat ik in de zon roef toen de tajag mitzvah, tajag ite. 613 eitzes. Jede mitzvah, de eitze, die in de zieke met z'n meibers. Filmen is, weikers, zitzes is, willem weikers, verriezen is, alle, wie ze ze, schaten. De mannen, jede mitzvah is de mannen burger roma. Of de mitzvah is, ze zeggen, dat ze is met z'n. Moesten ze, ze is met z'n. צריך מצרים, זה גמורים, אז על יעים טוב, דפמנט, מחר מוזר, כי להיל יוצא במצרים. רוסית מצרים, מייצה ים, ורק זאת תנגיד למען חלק על הפסיכן ד' על הגוליאז, על זה לדמד, אז על הגוליאז הרפיס, נתוגל עם השם מצרים, אם יהי להיל, אבל זה גאי דיבר לפן צור, אז מתעסקים עם את האימגקציה, זה אלץ, מצורם, אנגליש, מצרים, יאים דוד המזיין הרוסגן במצרים, יאים דוד המזיין הצורס. הרב זה פקיד אמר אחד, יקבי סימן זיין, הוא זה יש צורס, צורס איזה דמנט זינדי, הוא זה לגרס את הצורס, אבל זה שוק אחר, יש לו כאילו מייסירם, הרב אתה שם למען חזר, אין יסירם ולא יאובה, ואין היסטס יסירם, אבל זינדי, אבל זינדי, יש לו כאן יסירם. איי, זאת דרבה נגיד אמר החלק על הפסים מראי שניים, אמן שפיר צריך לשגיא, זאת דרבה, את אותו יסיר ולגיב שפיר, זאת דרבה, אבל אמן זו ביסנס, אל נהיה להשבוכה, מסתם מולף, מולף סימרי, אמן זו פסטם לקלט בור כל הלמה. מי שאין אמן, שזוהר מצדה, פעם, זה המסך בין מים, הוא זה אמר בין, ובואי נשאר בעל נקידה, זה לא זוהר לזהר, מויצה זה מקור של הפועל, יצא. ידע מנש, לא צריך מזל יצאו, ידע מנש, מזל יצאו. ידע מנש, גט מזל כוח, לא? ידע מנש, גט מזל יצאו, זה תראה ב... איז קנר בזבייסטן, אני שואת ממשיגן, זל מזל יצאו. איז טוס בקנץ על הצוויתר, ידע מגי גרינק. Jeden Tag gering, jeden Tag hat lange Jahre zu hören, aber die hast du so ein Stablen geworden. Das ist ein Schiege geworden. Zu dem, die Kitte im Rahmen, die Heilige Bei, Sime, Memdalen, zu dem, als einer gut, der Versand, so ein einer gut, ich brauche gut, der Trinje geschützt, der Brio ist so. Aber sie kippt nicht mit Gitarren von Menschen, er kennt jeden Mensch, seinen Zeug. Der Mensch darf sehen, ausarbeiten und sehen, mit seinen Zeug. Ich habe auch gut und wie nicht, du mit Teigung nicht mit Kanada sagen, zu jener. Er darf ständig nur einzig mit seinen Kinder, ah, es geht auf die Entohne, ich bin ein Nächster und ein sehr schmissiger Tag. Auf jeden Fall verweint in der Meilisch. Dieses mit Kanada und Zweiten, das heilig tut den Menschen. Nu zijn we hier, die hebben het zo'n koeien gehad. Hij zei, hij zei, moeder die kalimen en de deuren, maar we hebben hem gezoekt, meneer koeien voor meisje, zoekt in de wereld, maar gieren zoekt ons, meneer koeien voor meisje. De kinderen van koeien, steen je een dorre doen, koeien, je een dorre piep. Hoe is meer dan met die, neen aan vleugd van mijn vleugd. Wie ze doen, mijn vleugd, aan vleugd, aan vleugd. ואין אחי, מנהם תחצם, את לחמד שעפי מן, יו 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 מלאפם, מלאפם רוידף, יו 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 מלאפם, תים, ווס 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 וו
er hat gesagt, jeder hat gesagt, und wie ist das so, er hat euch einer, der. Und der, Woher beginnen sie wohl zündig? Da habe ich schon einen Eltern zu treffen, zündig Gott, und ich wohl zündig, wo sie noch hin? Zahl zu mir. Aber erst, wenn er nur so ist, und du treibst der Tippach, wie ich eben auch sie. Wenn sie mal dann, wo ich mir bin gereicht, der Passung, wo es das Kind mir an der Klule. Und erst, wenn er nur so ist, und Kohl Jumov, hier er dabei, wo sie bei Gott bin ich schuldig, ich bin gereicht, ich hab's noch. Du sagst, ah, Bucher, darf man dann seine Kapstis? In ein German am Morgen dann seine Kapstis. Wie für die Schule im Beis, da war so viel Reden, da so viel Chasen, beim Nussen und Gesuch. Als er gedacht, schreiben, du zwei in die Schuhe, ein ist er, dies. Als noch einmal, als er sagt, der Kita Luchus, der ganze Satz, der Kita Luchus, und darf schreiben, nur am Turm, schon Bein noch, den Bein noch. Sie kommen zu anderen Eulen, es kommen sich zu anderen. Da ist auch Schule. Wir sind noch alle Eltern. Die Eltern mischen sich heran. Wir klagen und dann einfach abbrochen, wenn unser Mund zusammen. Kinder geht auf uns. Eltern mischen sich heran. Und dann tun wir Schwieger mit der Schnee und kein Mensch vertrug. Mensch ist so ein Zeichel. Der Mund hat schon, dann Gott. Andere um die Musik, da scheinen Musik, Ding, Tank, Ing. Das sind fremde Menschen. Und auch dem genähteren Menschen, auch Sprüche, Weizere, Dingespruch, Schatten, Dingespruch. Bisschen Musik, Kalle. Das ist ein Drebbe doch. Das ist eine größte Sinter. Das ist ein Drebbe. Warum wir? Fragt, Eulung sucht noch, wer ist der glücklichste Mensch in der Nacht von Chassan? Keine weiß es, keine weiß es, der Fußball, und ich auch so, der glücklichste Mensch in der Chassan, in die zwei Mechitunen. Einer mit Mammes, Mule Simcha, Kabus, muss er das Simcha. Tate Mitzel schrub mit Tazin, der Tazin macht er den Teut, er wird schon kommen, wo es verputzt werden, חסנו, כשהרוס גם נשתים, הוא אמר שונו, בגניק, חושן שכוהן. הם ילמדם במיילו, לא אשוי המיילו, אתה בפעל תרמד, נקראת שגאי שן הרוס נשתים, הרבה שם, קום, קום, תעשו חסנו, מפוטר, גרובר. אין, יצאה וחיתון, ירדה את רעת חרים, מבן, תחת, שמחה, יהיה פוטר, דוף ומאזין, נפלת שמות גרובר, וירדה נמיד, ich werput hat über meine Tochter, bald ist der Geburt, wer wird ein Schnirr ist, und so in einem beiden Zimmer. Und der Emerson hat es verwehrt, aber nicht mehr, wenn du ein Emerson hast. Weil Menschen machen mit der Süße zu, der Süße ist hier, der Süße ist begeistert. Ich sage,
Ich glaube, der Mai ist noch einmal ab, und hat aber der Buch hat mir ein Problem liegen. In der Mai ist mir ein Problem bei. Jetzt ist es ein Schaden gewesen. Wo willst du? Wo willst du? Kriegeltern, weiß ich nicht, dann der Mai ist noch. Dann der Mai ist das Fass, dann macht man dann die Kinder. Weiß ich nicht, ich habe das Putte gewohnt von dazu, es geht dazu, aber Tewe erfechte, Tewe ihn, und dann sagt mich, die Schnee und so, und er bringt ein Geld, und dann sagt mich, am Ungesuch, ich denke, alke Jahre sind ich so über ihm, und du wirst mir nicht der Wolle Busse rechnen. Das ist Rassner gehabt, und sucht dann Teig mit einem Mann, und sagt, das ist der Mann. Teig da, mit zu sehen, ich habe das so wie ich habe, welche Mädchen. Wenn ich sage, ich, immer wieder oben auf der Ruhe, trapp sich ja, so ist er. Du darfst den Chabes an Taten machen, du darfst den Beuchung an Taten machen, das ist ständig, die Belabe haben wir ständig. Ich bin doch auf Hase, gab das Gute. Er sucht den, ich sage, auch ja, so ist es über bei ihm, also, du darfst pushen. Du siehst allein, die Belabe, an der UFO, um Chasne, die hat doch über eine Sache betäubt ist. Auch ja, so ist es über bei ihm. Los, um den Taten machen. Mich in seinen Strahlen war ein Problem. Alke Jadu ist so, du soll ein Kippe da werden. Mich nicht da an der Eltern und dann war. Mich nicht da sein, wo sie gleich kurz mit dir mit der Wahl. Du soll ein Kippe da werden, so ein anderer Kippe, immer gehoben. Alke Jadu ist so, du soll ein Kippe da werden. Los, sei hoch. Ich habe schon genie gelitten von dir, los, sei hoch. Jetzt wusste ich mir doch. Mein Vater hat das gelacht, wusste ich mir doch. In Stuttgart sagt, wie sie sagen, der Wartren bestimmt. Der Mensch ist der Wartren, der unbegrenzte Schule weiß. Der Wartren, da geht die Sache auch gleich im Kopf, die Schläge lacht, darf man zurückkämpfen. Wird mir gesucht, wird sich zurückgesucht. Steigt bei Freude, einzelner zu mir. Hat sie doch gesucht. Ein Stoffwort. Und wenn der Name noch da mal zurückgegangen wird, dann kommt man auf Stil. Ich dachte, in der Konstitut, in der Herzitte, durch die Halle. Leute, mir wurde Urlaubbetrugweise. Das größte Mal drei, Urlaubbetrugweise. Haben sie mir gesucht, Herr Pets, wer hat ihn verstanden, Herr Pets gesucht. Du, Herr Herzrieb. Eins für eins. Sie ist mir beleidigt, ich bin dir beleidigt. Wo sind sie da? Na, da wissen sie kaputt, aber wenn sie fertig sind. Ich darf um ein Besäuern, weil ich besuche eine Kita machen, weil ich alle auf sie mein Buch. Als der Ike Tschiebe ist nicht mehr Besäuern, hier nur wie ich da. Ich bin mit Besäuern, hier sind am Schwab. Da ist der vierte Stief, da kommt der Trost, einer soll mal bewahren sein. Geht in Dosen, wird mir das Möderisch, nein, hat mir doch ein paar Frauen, ein paar Gunnisch, der nicht. Ich werde zerbrochen und mir war Wasser gewesen. Ich bin am Ungewinn. Ein Mensch weiß nicht, wenn der kommt. Auf sie berät. Als erstes Mal, ich bin mir nicht so. Als erstes Mal, ich bin, wird mir so bei uns, mein Fax, der halbe Tuch. Das ist ja schon ein... Gut, das ist jeden Tag, was man auch tut. Ich führe das Nuss, also kriegt man auch tut. Jetzt bin ich jetzt bei drei, verdammt, eine Melendung, dann bin ich jetzt bei drei, das ist schön auch gedacht so. Ist das hier rüber. Wenn einer mit Gott gut sagt, so geht es in meine Rüben. Und da muss ich mal von dem Litzende Zunas, Litzende Zunas. Und ich kann das Zunas, das Herz. Meine Gebringe ist doch ein Tick. Da haben wir gesucht. Ja, die Takte, wenn ich Takte. Da wollen wir immer, wenn du weißt. Und wenn wir so freuen, wenn das alles ist, wenn wir hier in China haben, und du bringst doch heran. Ihn, das Mädel, bringst doch heran. Wir sollen es, Profen. Zwei, der Rebbe gemacht, wenn man so eine Strinke gebraucht. Ein Garn, wie viel ist das am Auto gebraucht?
immer wieder dabei, denkt böse Gedanken. Wenn er nach Bucher, gut so, mach ich. Wer fragt da? Wer fragt da? Einer fragt. Einer geht, einer wird nähle mit dem Trick, mit der Abholung. Ehren, Wasser, das ist dort nass. Wer fragt da? Das wird gesehen. Und der ganz größere nicht so da. Man muss sich auch gesehen, keine Verlust. Ich bin noch ein Interesse am Balkon und Spektrum, er gewähnt, ein Eingekümpfen von Häusern. Häusern von den Männern, Männern, Häusern von den Männern. Eingekümpfen. Sie sehen aber, das ist alles Salat und der Besuch. Als in der Beulung, die gewähnt, begann mit der Doktor, Doktor, die geben ein Rezept. Ich bin dort angeführt, wenn die Häuser Doktoren, als in dem Zimmer gewesen ein Doktor, da geht mir ein Rezept. In einem anderen Zimmer ist er dort wie ein Abteil. Abteil? Pharmacy. Das ist kein Wahl. Ganz schön, okay, man kommt da noch nach Prescription, man kommt in der Medizin. So, da geht der Wurm Dresden. Hat er schon nicht so da, so wie gesehen, dann hat er gemacht. Dr. Rebbe, Sie geben Artikel, als wenn es dann gut gesinnt ist, wenn man bei mir wäre, ich denke, nee, siehst du, wir sollen ja jeder Mensch da. Und wir waren so gewähnt schwach. Bei dem ist ein Mensch schwach, du, wo jener, wir waren so gewähnt, aber er schwach, du, ich ist. Wir können doch nicht mehr uns vorstellen, ob kaputt so wollen es. Wenn die bringen, die wissen es wohl, aber Menschen wissen, wo es am Besuchen ist, wollte er gegeben, hat er es. Andere haben also gedacht, dass ich so fasten. Der Rebbe zeigen, da machen wir uns eine Stimme, die Tanaise. Wenn er hier gut gegeben, Tanaise, auf jeden Fall. Der Rebbe sagt, macht mit mir. Der Rebbe das machen und wir haben Besuchen. Der Mensch hat Besuchen, redet auf einem Kolde, wo es rennt auf mir, wo es kennt ihr. Mensch, ein Bild. Du, ich kenne dich, ich bin dein Bruder, ich bin dein Cousin, wo willst du? Ich bin dein Bruder. Also ich stelle dich zusammen zu suchen. Mido, Ru, Jesch, Beklube. Na, wenn du, Mido, Ru, Jesch, Beklube. Wo ist dein Schwester, Bide? Keine Wege und der Weg, Kola, Klube, Dorf. Und ich sehe, wenn wir hier sind, Mensch, geht nicht dahin. In, einer sagt, ja, dahin, dann wird dich zu bilden. Wie ist er dort umgebildet? Da ist ein Waschenheit, ein anderer Platz hat dort ein bisschen in der ganzen Klubbe. Ich sehe eine interessante Sache. Ich sehe, wie Menschen gar nicht dahin, sie gar nicht dahin, in der Hinze bindet sich. Wie in jedem Bild, ich wissen wir dort dahin, alle Bilder hinten bindet. Meine, die hinten, das Schwarze von mir, kein Mensch, wie der Schwarze Rettung. Es ist das Sorgen für Menschen, und behoken, und behoken, nicht so, aber es ist noch so, dass dort tanzen und sehen, und der Mensch da behalten mit dem Keim. Meine, die ist das Sorgen für die Menschen. Aber jetzt alle hinwürdet, und Kasper hat mir das schon, wenn ich gesehen habe, wo es Bild ist. Ich habe mir das mit dem Mann, weil ich alle Simmen nie als Pusik war, also Maar ik loop het maar zijn leven. Oké, dan moet ik hier gaan. Zit je aanspoelen. Mensen zoeken toch het bij IJssel, Judoi, bij Koil, bij Jaad, Koolboi. We kunnen wel eens al tikken. Koolboi en Kaalboi. Oké, dan moet ik hier van IJssel, dan zie je hem op de Kaalboi. Wat zijn we? Hier ga ik, wat heb je die kinderen, waar ga ik doen, waar zullen we? Onder, als je de kinderzaken zegt, en zullen we met haar klaar, doe ik dat slechts meteen, want het is aan kool. En dan waar ik, hoe doe ik dat dus? Wat ik doe, koolboy en een koolboy. Jullie hebben koolboy, maar je hebt koolboy, dan heb ik een koolboy, een koolboy. Maar hij is ook, maar hoe is het? Als ze... Chapter 9, I'm going to chapter 9, I'm going to start with this. But this is a hint. As a spoon of the silver side. By the
לא איני, לא איני. אירות קינאפה, נורנט רפה. הוא מוסדף את האופץ, נוח מנש, זאת לב הרדי מנש. הוא דווקא עץ. והוא בנרוסי זו משהו, כן, מבינים. זה עבוד ודאי בגניס ובחוי זאת. דוגמן קוירך, זה גם בעצם שתובעי, מאיר. שגם מוסתי, מיילב, הם מקלם בהם, אמרו ישר, ראשי זו, נסקם, מקלם בהם, אתה תסגיר לך נצובה. Aber Zahnbringer 250 Rabunen, wo sie eine Zahnbringer. Aber der Freund, sein Köln, sein Pickelboy, war wohl ist diese Köln, sein Mann, Pickelman, müssen die Besenden, dass sie stets und das hat Schöpfer mit Deutschland. Wo sie mit den 250 wo sie eine Samgenehmen, äußere Menschen, das ist nicht da. Ein Zimmer für den Mäuschen, der Nusch und der Suche, am Mischen und Messiaen, der Sie eine Trier, wo ihr Amt zu schämen, wenn große, große Menschen. Ich war wohl, ich stehe bei Köln, Köln für Pickelbäuer, Ma, wohl, ich stehe, Ich wusste mit den anderen 250, da wusste ich nicht, ob sie sein Mikro. Da ist ein größer Tippchen. Dann tat ich mein Tippchen. Ich sage, ein größer Mensch, ein größer Mannig. Aber ein Tipp ist, ist der Verhuss. Warum ein beherzter Kopf macht Leute, das darfst du nicht mehr machen, ein Herzerei. Keure, aber ich kenne Mäusche, ich bin nun dann, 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 Schwester Jean, Tanz, Tanz, Frieden, zwei Taten, also wir reden. Das ist ein gewiss, da wo ich sage, akurisch, in all den, und deswegen hat er getrieben. Und auch, Köln, ich habe Picke geholfen, war wohl ist diese, du sind das da, weil ich meine, am Picke ist das heute. Der Rebbe sucht eine Kette Maram, Heilig Weiß, Simen, Gittes, du drehe bei der Icke Indischkeit und Kochens, sogar in der Kochens, wie wir sind sie. Wie viel begeistert der Hochmannsgeist weg zu verbürgen? Und alle, wann wird der Mensch rein? Er wird so überrufen. Er ist ein Maskel. Ich verstehe, muss verstehen, der Kopf ist viel mit Kindern, viel mit Zeugen, aus Gesindig. Wie viel ich verstehe. Und ich warf doch weg dem Zeichen, ich weiß nicht. Da habe ich schon Geist, gar mit Zinsen, gar mit Zinsen, da habe ich schon Geist, gar mit Finn, mit Finn, aber Buch und Bayern. Bürger. Der Rebbe hat gelacht und alle, wo sie schrauben, Tamen, auf der Mitzel sind der Rebbe gesucht, buchen alle Tamen, da haben wir noch erst um der Mine. Weil der Amen sucht der Tamen, der Rebbe sagt, man hat gesagt, die Tamen müssen, für den Deutsch ist so, verwus, weil nur die Tamen müssen noch oben tun, was wurde. Und noch was wurde, noch was wurde, bei Mitzel ist der Schaar, was wurde, du sind es, ist ein solches Schickes der Teure, ist, du bist mir vorstellen, ein solches Schickes der Teure, Kuratino ist die Imes Eule, Moine, wo sind die Mitzwe, mit Tarek Mann, Tamen, Tamen Teure, wo sind die Mitzkinder? Ich sage, Ämpfer, wenn er sagt, Ock, wo sind Forschung, was ich hätte auch, von allen Mitzwe, so ist es nicht als Art Teure, die gibt es eine Teure, sag Ock. Wo ist auf Kabinen, Reimsch, oder ich gehe, Schütze, wo ist auf Reimsch, also auf Tvill, oder auf Amesise, oder Damm, Talen, wo ist es, aber dann, Die Kinder sagen, jede Mitzwe bringt mir zu der Mann in der Kölner. Gibt uns als Köln schon nicht gefreut. Warum ist diese, warum ist mir da kein Schöne? Du musst kriegst das Mädchen. Aber sei, die alle Manieren, der Mensch heute muss man. Einer hätte es doch oft, aber alle Birnen aufgehetzt in alle Kriegen. Ich wünsche mir rein, dann sei, sei, achte, gib mir das Leute. Wie sie tun, mach heute, dort nennt es sie Trafe, aber dann sind sie, mach mir das aus, mach mir mehr. Aber wenn wir kommen, wir reden in Schamassut, wie sie da mach heute, ist es so. Wir stehen in der Mann und da. Wir wollen nicht stehen, können nicht stehen. Ins. Auf dem Gesug, Mama ist auf dem Puschen gekreist und wenn er auf der Mutter liegt und dann ist er da, sucht er so, dann hat er gefunden und sucht er bei Witzel.
אז כל זה מנדו בדיין ציבר גן את הדוקטר, ומגיע עם הדסקריפשן, הרצפט, הנדו דומן ורצים בשם בין הפטייק, הדרוקסו, כאשר ניתן את הרוסו במוצב. תתערב את הנציגי העתיקה, אז נשמע בזיון היהודה וישראל, למה שלרוס גן את רוסו? אין חפט נבזון, שואל דו זה, יצא רק חפט נבזון, חסי עשב מהציבה, שואל דו הרון חפט. זה כזה יצ, כמה שאתה פתרה, זה גם כל סכום מסתדל. איץ, אוי זה בספרד ריץ, נעשה למונח אשתי, אדמה פסוק תפס, אדם משתם כבר. אין, בין שתיים צריך לפעמים כבר, זה דירך. אבל זה מסדור, סדור, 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 דירך, שואל, תפרך. jetzt zu gerast das da gut losen gerade chief war war und ich habe gemerkt so doch ganz heiß in der mitte da jo da hat das wohl ein ganz besser heim aber von doch gut war da gehen wir gut oil verlacht oil so kurze mensch gewesen man ist da hinten bei in die gehen buchen ist ein funkel mit dem kind wo keiner weiß nicht, wie ist der größere, wo ist der Mensch gewesen, eine Liebe, das haben wir kein bisschen, das ist ein Unterschied. Sie gewinnen in Barsche, ich bin ein Ort, sie heißen Temmel, sie hat nur ein Kaschiner trinken, nein, sie hat auch gewinnen, in Fabriken und sogar, in Bank und sogar, das sagt, branches, sniffen, wenn sie die Gegend sah, sagt ich, ich habe, muss ich mir sagen, geht da hin, ich habe, und dann muss ich sagen, bechaib, die war ihm auch, und dann nimmt sie den Namen, und dann nimmt er ihn, und dann nimmt er ein Goy, ein billiger Dorf, mit ein paar Dollar, aber gestern war Goy, gestern, ich habe es war ihn, und das ist der schönste, beste Zucker, als ich haute uns ein, und darf mir mal um, aber du, wie steht es an der Tafels Geld und fahre Goy in der Macht, aber er nimmt das billiger. Aber geht doch fahre Goy, die haben zu leiden, und geben nicht mehr hin. Das ist also, die Menschen kennen schon immer dazu, aber der Goy nimmt billiger. Ja, mein Hin, wie von ihnen geladen, 30 Jahre hin, und den Guten ist und gern gefühlt. Eppes Arbeit, und man gibt Eppes Arbeit, und die Menschen 30 Jahre hin und fahre Goy. Sie fängt an, wo es gebiert hat, die Begeben hat. Als Bucher gewinnt, sei ein eigener Mensch. Ein eigener Bucher gewinnt, gelingt, als Mude, gedammt, gelingt, gelingt, gedammt, noch ein Fassner gehabt. Da erhebt sie. Sie schwingt, Kind, sie schwingt, sie stiebt, sie will sie essen. Sie setzt ein ganzes dummes Mörder. Sie gelingt, sie sind alle Beine, was heißt. גם צלטוק זה צלשיל, דוון ומלרנר, גם זה לא קצת ג'אס, נשתוק את הפנות. תבוס גם סתובות על הפתיר. פור עבר, פרמל, פור עבר שם. גם ספטמר, זה בעיר הרבה עם הארבע. כל מיני הרוב, גם דוון. גם דוון, גם פורשו, צלרנר, זה בעצם נער, תקים את האמת. אה, אני פחת לנדי, אהם ולכת עושה לשגן שלופון, שוי יצאו להם, צידרה את זה, אז מור ופר טוב שוי, וזה שלופון, הוא גדם, יש דמיני ומסים, הוא גדם, זה לא פור. זה דמיני ופרן צנח, פרן צנח, וגלם, וגלם, הוא גדם, וגלם, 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 זה איזה גבוה, הוא יסמן ג'ירי, אומר, אתה כל מראה מחם בזיונת. אין? כזה גבין דר... לא, אומר, כזה גבין דר... אני לא אמר לגבין, אבל אני רוצה להם תינוק בפייס, הכל תראו למעבד, עבור את זה, תציג את זה, תגיד את זה, משתנה, נראית את זה, זה נגדם מאוד, הפצנץ ומשליים. Aber du,
erzählt man, als ein Stieberlein im Hapagesäu. Ämter nicht. Wie steigt denn das Ämter? Ämter? Die Rettung der Mannen. Rettung der Mannen? Ich sage dann Taten. Taten ist er gar nicht. Und wenn Freude sagt, die Rettung der Schwiege. Die Rettung der Mannen ist er. Die dann Taten ist er gar nicht. Wenn der Taten mit sie gesucht hat, dann er hat mich gehofft, die Woche. Dann wird er auch, also wird er noch leugnen. Aber ich mag du. Gern nicht. Ich suche noch leugnen. Du darfst mich noch kriegen. Dus da is zo, dat is zo in de schoenen en baard, maar die taf is niet aan het maken. Ah, ik heb van aan het bezoeken. Ah, dat is zo in boek Hashem, dat is niet aan het maken. Dat is niet aan het gas, hoe moet je het meer van de schoenen en van de bazen, van de boel is er niet. Maar dan neemt het met ons aan het van de bazen, om te kadoen met de redden van mens. Deze is de redden van mens, dat moet niet kadoen met de redden van mens, maar goed is dat toe, dat is hier de mens gedoen met dat van de zoeken. אז המנש, המלט, המנט, וביסן, אז אפס איתו, טוב, הוא זה רד מנפק, הוא זה רד מנסטר, אפילו טרגר, המוגר, והטרגר, התוכל, התוצאה, המודרן שפרק, המוביק, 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 את הטרגר, הוא מסתם, זה שלפ, תוקשן, הם תדים תגורים, אבל לפני והטרגר, הוא זה רד מנסטר, זה טרגר, טרגר, יש את המוגר, הוא זה רד מנסטר, פשיסטר, פשיסטר, כאן הרב עושה פשיסטר, סטולר. המלט הפעים, סימן אדום, נדעו אפס, אפס אדום, נדעו הניסלחים, כמו שילט אדום, נדעו הקדישת, בידים, בישת, ארץ קרסר, אדום, רד פעמר. אבל כתוב להגיע לנו זה, אין זה, עצוי, כאילו נזהר, פעמיש, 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 פע Daniel sagt, dass Russien sich vielleicht an dem das Liebe-Zentrasen das gibt der Urleben. Wenn sie schon mal können nicht dann sagen, am Ende stoppen und dann zwei zu dir. Wenn sie schon mal können, dann am Ende mal der Draht zu dir. Das war Mitzel, aber hier nur geht hin an diese, kann man rüben zu den Töten. War der Draht zu dir, die sind da, die sind im Sinn. Sinn. לא עובד במצווה, ודם עובד תוך בפעמון, הוא כן סתאים, ריף אצל את בן שמל לא עובד בעצור צילות. אך לא יגז, שהפלג בניוי מועד, ודוד כאילו שתיים שזה לא פי. ולד כאילו, למה אתם מדריק לסבור, אני מנהל את האור שבוי רדיק. ולגעת הצבילים, כאילו, בי לקידה לבזן לשתיק, כאילו, כאילו, איש פיתות, מהאור סתם בקפסה, זה אם אתה מדבר סוג תוסיתם. הייתה כתובי כולם שפטו, והקרובה שפטו לתא פסח לא היה. וזה בא לקיד הזה לשתי גרום, איש שפטו, תחור לזה. אבל אם אין הזה המעשה, מה כתוב בגמר, נגמר לצפים, ברור, ברור, השכבים, לא עושה מגעת המעצבים, נגיד. אותו, אנחנו עושה, אין לי שמחים, אין את השתי גרום. הקריב זה את המעשה, זה לא תחום, תחום, תחום. Es wusste gewesen, die ganze Makroik ist von Keurofu, gab aber das Verhof. Aber immer gewesen, wo ich ein Freundin, als ihr so, Rebbe sucht an die Kitte Maran, Chanikal auf Simes am Achalef, auf der Minnes Chachumme, auf der Mensch, auf der Minnes Chachumme, die Heule bei euch, und ich bete in der Heule. Keiner Mensch, wissen wir, wer zu viel. Zugremmen, was heißt Mischpöt? Mischpöt am Bitten. Das heißt, der Aggregat am Bitten. Das ist nicht schlecht, das ist schlimm. Ich kenne sich allein zu geben. Aber für jede Sache, auf ein Mensch, Ausländer, Psalimen, allein zu passieren, muss in den Zuhren, muss in den Bad, bei Eugen Stahles, und man dauert, muss dort ein Mensch als Zuhren, ich kenne sich nicht allein zu geben, am Buchen, und Zuhren, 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 und da, wurde die Geschwindigkeit zu hören. Da verschiedene Käse nicht gereizige. Bitte ein Monats. Ein Gemann, ob ich schon ein paar Hals, ob ich sonst schon ein paar Hals. Ein Käse nicht gereizige. Weiß, was er geht. Bringt er bloß ein Beispiel. Wir sehen bei Parusse, sehen wir, wo sehen wir bei Parusse. Wir sind kein Parusse. Ein Mensch weiß, was. Ich liebe die כתוב, זה המילק, האיידן, הזר, זה המילק,
in. Kennis können sagen, wenn ich in andere Bedingungen, die sagt, alles sich muss, in. Es ist nicht unbedingt, keiner weiß nicht, wie man kann es kaufen. Man geht das so, ich kann es. Er weiß, wie man kauft das Bild. Er kann scheinen, er kann fast die Perra, er kann durch sein. Er geht, es ist ein Batte, mit dem Tag, mit dem Tag, mit dem Tag. Er kann es sinken, als er kann es verkaufen, man kann es kippen, er kann es kippen, er macht noch, noch, noch. Und der, jeder, sollte, weiß, dass du, sagt er, bringt er uns verdorbt nach Hause und verkauft uns mit Reibern, Kreuzreibern, in du und der Mensch im Mund und Zimmchen, begrüßt den Saat, in Buch Hashem, und bachzu von dem Wim und der Winzer, da versucht. Und so verdient man. Kimmt er hoch, als der Eiche für Panus er hieß, der Einzel. Paar Jutsuk, mit Rechse, יום איתה, תאים זאת יום איתה, נמיד נדעצה. הגדר על עייצה מזה. פרינג לבוס ודורס, הפגש מזה, פגש מזה, ומזה את העייצה. הבן שם, אחת הסתור, וזה נזר בזה. אין קויצה, כל זה, הוא בילה, לא מפקל טוב, לא מדרימה. אבל, לא מנצה, ואיזה נשתם סור, חובה לא מנצה. צדיק קטע נעיץ, מוסי דה עיץ, נעיץ וצדיק זה עיץ ונועל המהר. ואז הוא דרב את אופן, חרסה איזה עיץ, נשתם את העיץ ולמון העם. על העיץ ולמון העם, אנחנו רואים שם מהציץ, תנתינת, צויין, אנחנו רואים שם פיל את הווירס, נכנדיגי עם העיץ, וסקצה ושנה עיץ וגיד. הלילה המגיע של מאמן, שמזים לי באמת, יפגעי צדיע להם על העיץ, ויביסטי גמס, אמס, זה כן פשטר, כן פשטר, נביאים, והצדים. אין איזה זדו, העצה היא, זו דוויס נשתנדים, וזה אין העצה. זהו בזר בגשמיץ, זהו בזר באוכניס. מכיס את הארקם, מכיס את הרקים, זהו בזר. היא תפה העצה, ולא רומא, תפה העצה. וזה דה העצה. עוד שכיפנו, זה כבר העצה. אז, איפה שם, תגיד, שם, שם. הפרנוס זה טועבה, נו, פרנוס זה חוב הדם, פרנוס זה סתנה את זה, נשכב את זה. זהו בזך, נוח מהפתאים, הפרנוס זה טוב, לא יבדור נזיד את זה, אך זה נעד, זה גירו מגנדי. תגרס את העצה אי, זה סנה לה להגנד מיה, מי עזור אם יש כאן אוכל, זה הכן הזה טעו, ידע מן שאותו זמן נשויין, השמרת ביטר הנשויין, ידע מן, ‫הביא הגעה את הרמנ זאת, ‫תביא סנדה מן שלו, ‫הוול בצורס. ‫מה בגי בקי, ‫כנוץ ובאייצה ובקרב, ‫הידה מן, ‫היא מקרנה הצווי, ‫דבר אין גי בזן. ‫הדיזה סביס מסתיין, ‫הגי דור מוסטר. ‫גידן גבורג לא ממך, ‫הוא בנשמקן הזן, זן, זן, ‫זה השיר הזה, ‫בנשמקן הזן, זן, זן, ‫זה בצור זו. ‫דבר זוג תבר פלוס. Jeder einer ist weg, dann weg und zu, das hat ein Tisch, du, du so klein. Und dann zurück, ich hab dann weg. Und wir sehen jeden Speck, wie das Sache hat. Hier so, wenn sie so auf einem Platz, wenn ich keine Ruhe bleiben, im Becken, und ich immer wieder das Mann weg, und man hat es laufen. In Gäse mit solchen Sachen, die ich nehme uns. So, ich tue es auf Platz, hab uns, hab Gammel, und Gott da oben, der Offizier, der Beuker, und sie geht nicht. דיבור כבר בתאוי קרן, את שטעם בתאוי קרן, כן שטעות נמד בתאוי קרן. דוד בסאחיס, דבחי נפשה את הצורה, נאון יש מכאן לינה, דייס דאי, פוש את הקרן קאי, לא אמור לה, מסוזרי חזר, מכאן לזה ינה, דודפיס את המוער וכקרן קאי. יצ, דרי קרינס, רטון יצ ושתי, שתי, הייתונה שתי,
מחלויקת, זה היה רק נגיד, משתיב נעשת כמחלויקת. זה גם זה תראה. די, זה נשקיבן. אז תעשה עם זה צען, הרי זה גול אלה, ואני אמצא לו בדיסטיבי ולפלן, אז זה כבר, זה טוב, אני שואל. יצ גאי זה ברינק כשול הבאס תמתי, זה צווק, עקור לייצר, הכל בצלו גלו. די וזה לא מגיע אין, זה אויסר בשול הבאס, זה גרס תמיד, זה פשוט נקרא זה הביץ. אויסר זה שול הבאס, כאן צריך ברינק את הפרופול, תחמד לסוגן עבוד ונער הכל, הרים גלו. אמרת לו שוב את הסיבי, טוב, תהיג על הפרופייס נוחה, אני מדבר כאן. על הכהן, ואוי זה זה הבח שולם, שולם בית, נו, זה צריך גם לפרופו, יקרו מוהיגה, כדאי, דבר, חסד, רעב של פגיטים, אהות, אהות, צריך לברק, וציג בנו בישראל, נהג בנו בישראל, זה צריך לברק, זה מוהיגה, מה לא מגיבה, ואיזה תמד, תור, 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 חזר ברגל, ומי שמנוס לבבלי, ואני מגיע על שמוי. הוא עושה מנבריש, עקיד לזווק. אנחנו לא אמרו לזווק. וזה ניתים את הגדוק להדר, מושקע הדרג בציגי, להציף את בלי, הדרג בגלום, חכה את זה כך. ציף את בלי, להביץ את זה. יש גם את הרייצה והטורוס, ואנחנו מגיע לסנבב. גם זה זכר הכהן בין. אוי זה בנה שום הבית. ית. זה זכר שום למעשתים. זה אין עתיד תסעון גל. הסימן הזה, מה אם תסער? זה הצגה את הבלב, פגוז ורפור. ביזם חס נגע, פרוז המזכן, פרוז המזכן. אין הבית גל, אין הבית גל, נפנית את השער השעקר. אין לי שם תסעי את השום הבית, זה פגוש תסעון. זה את מחל. שואל שולם, אני אמתין לדור לפעם, פעם, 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 בשול. ואין כתת היצר, והם קיבלו לך נקס תבוך נוחבו. נקס תבוך נוחבו. אמר, אז אני שתרסי, זה סוזם פנוס. זה אני שתרסי את הזה, אותו בשול בית, זה נסה, יש לזה, פעם, בגזור. אז זה היא, בעצמי, מי שמדעש לגעבוי, זה הכוי תים כנעת, וזה מן דאש כבוידה מן הקיר. יצא גם תובע שתהל מנפיס. זה אש תזע. זאת אומרת, אש כבוידה, כל כיפטרן, יפה יש המקדיס של הדרוס, ומן הקיר, זה תובע שתהל מנפיס. זה מזח בר מישקה. ומוסד את קיר גבי גמר, ומר הסרצובות. מוסד את מר הסרצובות, שיהיה לפחות גם תשפיק עליי, אני שתיק על קיפר, עם מה שבאים סוב היקום. כיפה, אני זוכר לזה להשפיק עליו, זה ספיס עוד ועוד כיפה. אני זוכר להשפיק עליו. ידע פור גברית, אלא ידע רע לגבות ברנד לפס פעם, פעמי על המשפט, ידע פור עוזים ופקט, ברנד לזה משפיק עליו, זה שתים כיפה. אבל מה שהבית זה שגרות נמד, זה עזב, זה פור, רוב, עזית, טרשקי, זה פקט, שפיגל, מדי תרפקה, אבל שזו די, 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 דו עושה גויון גויין, אנשו למשתי, זה מנגרע שלו, ביק. ודאי, זו סלידם, ודאי, אני אמר גם קיר. זה כבר לדעיון זה קיר, היא נשתת גבוה נדמיים, יש לו לבית, ועשוי את הגב, ולחוב את ציטרין כפין, כפין קיר, ולחוב את זה די, די. אין שאתה עבור אליו אל הכהן, הכהן יגיד, אוי זה קצת מה חשוב, מה חשוב המשקיעים, אין שאתה זה הכי, אנחנו ממש נהל, אז זה נהל טוב, אני שיגר, אני שיגר, אני מפיס, זה סגן אפילו, אין דת מייל, אבי מה חשוב, הוא זה זה עצמה חשוב, הבא, זה נהל, זה נכנס לזה.
Aber wir kennen uns von der Schule, wir haben gesagt, warum gehen wir zu denen? Damit darf man beginnen. Und dann haben wir gesagt, den Brüder, mag man die Welt. Sie ist daran, sie mir reiz, aber geben wir reiz, aber dann, und dann darf jeder Kuss, Kasser, das ist uns gerne aus, aber sie mir reiz, aber geben wir reiz, aber dann, und dann haben wir reiz, und das haben wir mit den anderen Pilzchen wollen, und dann, macht Leute, was ich stehe. Ich habe mir schon Zeit, und זאת אומרת, ברגע, במה ערך את היומר, ותבר כל האיסי במהוואין. ביום אני קראו לי, איסטי, איסטי נבייסי זה איסטי. לא סימן האור, מבא במהות, ותרזו, מבא כהן, בייסי זה איסטו, הוא היימא. הדוס את הנהות, אבל הוא זה שהוא להם שולם זה בדמור אין שבת, שולם בדרעי בשלם שולם, אני לא מבין למה היה בשני שולם, אבל באמת זום שולם, ממיק ובכת. בטוח שבו לשולם ולתמיים בשולם. יצט. ווסי לבייס, זה בייס זה אישטו. ווסי שולם בייס, אני מסתר על המים בשולם, אם בן שני, בשולם בייס, פעם זום לחצר. איש ואישטו זוכים, שכי לבנה. לא זוכים, איש עוד נוסף. אין אותה אי, נציא אותה אי, זה זמן נציא את קאי, אם זה נשכינה. וידר המקרי צחרים, ‫אם מלאות זה יקראי, ‫גלאפ אייש אייש עם הפבלנצר. ‫מה, מה עשה איך לא? ‫זה אשתי מיוזר, אשתי נקשור. ‫זה בוזר לא מזר, ‫אבל זה נשתירה, ‫כל פעם זה פרק פנר, ‫ביבל הכי גם גמר, ‫זה נגד מסתובץ נגע, נו. ‫אבל בזוגר את הסטינימה, ‫כלום הזה מבסטי גבי מבין מסתי גרעי, ‫כל את הפוליסט נצרק. ‫אבל תדל דוזן, ‫זה דוחמצ ומאחד, ‫זה דוחמצ ומאחד. יצא דיסקים בחבל זן, דרי מזוג בפרש, שחקית אמרה, חלק על הפסים לסרפס, אז יהיה גלב וסמן שלו, לא הסליף את זבר. יצא הגימור בפרש, זה קיירה לנשאי, הכי תכף את הסת. יש לזה כי זה אמן צפל, זה החוש של אשתי, אשתי דבר, הוא פועל בחוש של הוא השם, אמן של פס נגע, יש לבוא בלן, ובלן, זה שתו עושה בוחר, בלן, זה שתו עושה יגלה, ואת ודאי דוגנם הפירת ואת ודאי מהמחלויקת. רוצים מהרע גזוק, רוצים מהגזוק, נרוסים. כל נמי לסוף, ולהם גימו זאת מה נמי. והזוק, עץ הרצון. נצל תמות מהאור, כמו ילדית המסלד, אדמן, תור נשארה כאן אל אומה, נפשים, שבמטרפזם, בעזרה, נשיר, נותנים לי מה קנק, פפיר, מה אמר, זה פפיר, קנק. אנשים שמרגע את הרעד, שגים להם, לא, אם נעשה זה את הכי מציר. לא, אני משכח בשול הבית. כי, בדאום מסיק, בדאום מסיק, אל תרמנט, ושתיים של מטרפזם, קנק, גאינה, אז פפיר, מה אמר, זה פפיר, מה אמר. אז בואו נרציתי מדם לך. איזה מנהיינה יעזר על הדקורס, צורס צוגרת אותם, בוא, עלינה להיקים מהנשתיים, אתה באיזה מקלב, די נהיינה מזיקים פעם מספדת, גיא, תרציץ, היא נחת את הראש שלי, אלא באיזה, אין להם תהיה קנק, אז טובר, קנק, כנראה, לא סמכו בשעת, קנק תרפי, זה תהיים כתריב, מי זה שתיים, לא חיים אלה, כמעט, אני אברינג על הארץ, אתה לא יודע, על הארץ, זה צדחק, ‫מאה אנשי כמעט, מאה אנשי. ‫לא מזה, גם יצאים שם, ‫מגמר, יותר מגמר, ‫אדיש לא קצת מדבר, ‫מזנעה לדעת בקן של שקים במספרת. ‫תראית לך עצם עצום הרי. ‫זה יהיה לך עצם עצום, ‫תתשי ואז תזיין, ‫אז תסתום משום הבית. ‫אמרים זמזן עבד ונשתי, ‫מזנעה עבד ונשתי, ‫שתיים תתקים. ‫תקים לזויר. Wo ist das Akanzen? Akanzen ist nur gut, wenn man heute. Wie sagt man, Akanzen ist das nur gut, wenn man heute in der Kibus gibt es unser kleiner Meuer. In jeder Sache, als gepackt hat, dass er viel Geld hat gepackt. Auf die Rohr, wenn die Rohr verdient die Geld, die sitzt doch in die Keule. Sie bringen die Geld. In die Teile sind noch alle die Geld,
in die Teils noch waren, wo sie so Timmy die Geld haben. Und sagen, du. Als ich muss ich hier noch heute da war, was als ich ausgegeben hab, den, ausgegeben hab, den, aber ein paar Menschen haben gesagt, wir gehen uns am Wolken. Ich muss stellen.
seht man mit dem Handelsplan, sei er achtet ihr die Schule bei der Ständigen, schon weiß, jetzt hat froh los der Spur auf dem Mann. Warum ist los der Spur? Wo ist denn der Wusste? Okay, warum ist es schon denn? In dieser Jomadin, mit dem der Mensch, der Schlitz und Ruhm ist, dann wird der Jomadin, mit dem der Mensch, stellt sich vor, wenn sie auch gleich, sagt bei seinem Mischbett. Die nicht dann bei seinem Mischbett, mit dem Bechaim Geld, dann ist es noch ein Bitter. Wenn er bei seinem Mischbett, dann bei Bechaim Geld, noch 10.000 Dollar, 50.000 Dollar, Honig, Honig, die Geld, kann ich mal zu, mit dem Gossi, kann ich mal zu, Rennen, dann bei Bechaim Geld, 50, dann zittert er, wie haben wir. Ich bin der Mischbett, muss die Tante anläufen. Jetzt wird man nehmen, da drei Psychologen, Ugin, so mehr, wir geben einen eibigen Fiese, da sitzen noch mehr zwei mit Fiese, im August. Geht der Mensch ohne Schmuggel, das geht nicht der Mensch. Und er soll Theater werden, geht dann nicht den begrenzten Leuer. Geht denn jetzt am Mischbett, und jetzt bekommen Elektro im Zehr oder nicht, und bekommen Teute oder nicht. Ja, dann, der Zahnit, der Teure, der Rebbe, die Beide, und dann sagen wir, das ist schon, der Rebbe, der war jetzt. Dem Schabes zu sagen, heute ist Thomas, du hast Seifer, heißt es, Schara Mela. Meint er doch, du hast Thomas, du bist Teibes, Zman, Schive, Memaschel, Schive, Buhm, in Thomas ist in der letzte Viertel, Juhu, Thomas, Juhu, Helen, Scheu, Nahum und Du. Ach, wo los ist die Spur auf dem Mann? Warum muss ein Geidung zu erläuern? Wer weiß, muss es nämlich nichts in die Woche auf mir oder auf dir oder auf die Kinder? Was ist schon ein mentaler Mensch? Was ist schon ein mentaler Mensch? Das ist schon ein mentaler Mensch. Was ist schon ein mentaler Mensch? Auf der ganzen Jahr, es kommt mit dem Parnusse, es kommt mit Gesinn, alles mit dem Damm, was ist schon. Heit man sagt, Zahnweg, in der Zahnweg ist, immer gibt man euer Ding, wenn man Achsen zu haben, dann machen wir dann, folgt man. Sonst wird die Zahnweg, es ist also ich beten, so können sie noch, was ist schon, also wird der Rebbe. Beten, aber nur dann, was ist schon. Ah, es ist schwer. Der Rebbe ausgedrückt, schwer an der Scheune. Und es ist schwer an der Scheune. Schlammen, dann kann ich lernen, dann kann ich stumm und stressen. Drei mich aus mit dem Zahn, ich werde Jogi gegessen, nicht gegessen, ja, ich stumm, nicht gestumm, aber schon ist es aber, wann ist es schwer, woher, aber schwerste Sache, die man sich zahmt, wenn die ganze Welt Menschen, wenn die ganze Welt, die ganze Kaderuhren, wir sehen dort Sachen, wo es bedarf nicht sein, Aspetun, alle Sorten Menschen, mit dem sie nicht schwung, ein Mensch darf gehen, das unterwegs ist, ein Mensch, ein Bautanis, ein Ebestanis, alle Männer mich in Wurm kommen zusammen, die ganze Welt, eine Ausstellung von allen Kapelitzen, von allen, alle sind dort und du, indem man die Hand auf den Kopf ist und alle wieder schön mit Schreien, oh ja, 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 der Kulitzen ist frei. Da waren die Menschen im Kulitzen ist da, mit dem bin ich immer, mit dem bin ich du, und alle mich in Wurm, dahin, besucht schon eigene, wir auch in der Fähigkeit, was wollen wir? Da sein, du sind noch ein paar heimische Kind, aber es ist nicht so. Muss nicht, der Kind da, aber es ist lange in dem. Aber Menschen, die nicht so da, es gibt ja immer. Aber es ist so, ich habe schon so, wie, Menschen haben wir nicht gesehen, wo es so. Hauzete mit den Lieben, hauzete mit dem Leben, hauzete mit der Arzt, hauzete mit... Okay, dann werden alle Menschen. Der Doktor sucht auf ein Spitur. Dann machen wir Operationen. Es gibt nur noch eine Spitur, wo seht ihr? Morgens auf der Nacht, da zwei Kreuzes, mit den Füßen sind aufgehoben, mit der Gäste. Der, der noch mit der Hand, der mit der Augen verbindet, der. In dem Kopf und mein ganzer Mann drin. Jeder einer von uns hat der Geist. Zigi, Zeppet, Blind, geht man an. Und der, man gibt Intervenus. Ich denke, man tut sich und es ist aus. Kick, es ist aus. Alle. Ich habe nur reingemacht. Und dann noch gar nicht raus. Und das kann man sich gern bleibst du mit der Machle. Und der Doktor war am Nieren. Ich will nicht gehen, hier war Kiko zu Kitzel.
gnadig. Es gibt jeder Mensch, gibt sich heilen. Jeder Mensch hat andere Wachle. Was hat das mit dir? Das ist ein Kapitel mit den Haaren, mit den Augen, mit dem Kopf, mit den Armen, mit dem Bauch. Was hat das mit dir? Die kommen in selben Sachen werden sie. Es ist jeder Mensch, ich komme, weil der Rebbe hat so gesucht. Gebeten haben sie Kinder mit der Schule zu sein. Die Rosh Hashanah kommen in Polen und alles. Es ist schwer, aber es ist schwer. Ich weiß gar nicht, wo es ist schwer. Hier ist auch schwer, heute ist es schwer. Menschen fragen, was gab es mal hingegeben. Die Steine haben sich gut geschlagen. Wo ist es mal? Sie kennen auch viele Menschen. Nein, was hat hingegeben? Schlägers, kann ich auch mitbringen, Schlägers. Bessere Schlägers. Wie die aus. Aber das ist eine ganze Zeit. Das sagen sie, warten wir auf. Ich hoffe, dass man auch ein besseres Schläger ist, ein stärkeres Schläger ist. Ich weiß nicht, wie das Sprache ist. Ich habe die Rebbe in der Kitte gemacht, weil ich alle Seminare verstehe, ich noch erstecke. Das versteht er mich. Ich habe einen Schein, die hat euch, ich habe sie hoch. Erstecken, das ist der Rebbe, ich habe gesagt, das versteht er mich. Erstecken, du warst besser, oder? Ich habe mir eigentlich, was ich schon habe, ich sage, ich mache die, die Damen der Menschen, mit dem Pannusen des Tug, wenn wir dann gesehen, wir hätten noch diesen Hinblick in diesen Menschen in der Pallon. Tja, Menschen in der Pallon. Dann haben wir sich schon etwas ausgebeten, kein so bisschen anderen. Jetzt einfach wussten, was da vorne ist, keine Macht. Teile zu pushen. Ein Stück in anderen Teile zu wissen. Ich kann es sagen, wenn ich kann es sagen, wenn die was gewählt haben, gibt ein Mann, ein ganz Jungen, was da ausgeholfen da war, in. Was du schmink im Kanzen. Ich sage nicht, dass ein schlechter Mensch, du Mensch, oder ein schlechter Mensch, aber der Teile sagt, dass ein schlechter Mensch, ein schlechter Mensch. Ich habe gesagt, ich will ein Gitter, Mann, ein ganz Jung. Warum ist er? Ein Mann geht im Leben zu tun. Ein Leben singen, sie geht im Leben, in der Basmerschein, das Wissen, das hat Zadig, das hat Gedung, sie gesucht, aber es hat keine Zeit, was ist schon, in der Beutel verdient alle Sachen, das geschieht Zadig, verschwindet, Zingesund, das hat er, du doch abduchen. Ist das ein, da war bei dir dran. Mit Anpacken, Päckwerk, mit Essen, sind er kochen, Essen. Ist er doch dran, mit Gemüse, Kuchen, aber weiter, das nicht. Umbringen, die Zahn, dort, ein bisschen dort, muss ich gehen, und von dem Bleizen dort, immer wurde, jede, du hast immer nicht in den Bleizen. Gehen, kommt es, das sehen wir nach. Rennt er allein. Nun wird leider ein Hinderter fliegen mit Box, mit alles. Läuft man immer in der Lech. Wie sie nur Lech, doch also alle meine Leitzen, alle meine Unschlepper, so wie größer die Tische ist, und du, und einfach sehen immer sehen. Dann nennt er den Stief, 40 Euro, ganz viel uns zu sehen, wenn er war, aber ich war. Aber wenn sie essen, dann Stief, durch den, die Posen, noch einmal sehen. Abläufe für Machläufe. Was nimmt sich Machläufe? Das war noch mehr als ich. Du drehst also in Teure Samachala. Der Minnes Rachumem. Der Mensch hat der Minnes Rachumem. Er bleibt der Zadig. Die Frage hat der Zadig. Er kennt mir an Eize. Fuß er an Eize. Die hat sich zitieren. Ich stehe. Käufer und schon ein paar Eize. Ich habe noch gekümmert. Sie haben Samen und sie haben Totras. Zahen wir so. Machen Schule. Wenn er beginnt, da kann man keine Schule nicht machen, er will noch, wo du es ein paar Nusser. Aber wieder nicht, und davon kommen sie nicht, und dann muss man sputzen. Wenn auch dann mit Trost noch mal abläufen, wie man bei den Tränen von der Rehe, wenn man abläuft, ich wusste, die Flug der Welt, dann ist keine Rehe. Dann ist keine Rehe, die wusste auch das mit dir zu tun, aber am Mittwoch zu heute, abläufen die mit. So der Rebbe durch Achmune und Zahn, als ein Mensch, ich bin mit Hinnen, mit Zeugen, und dann muss ich mir Rebbe. Hallo, ich habe nicht mehr herum und mitten mit Zeugen rausgerissen. Passt das wie der Rebbe. Da muss man mit Zeugen, dann hat man den Kochentag, mit einer Topf mit Zeugen rausgerissen. Und der Rebbe, nein, und mit Chaim, Chaiise, der Mensch, was er da kommt, mit Zeugen, der hat Zeugen gekocht und hat, und der Mensch redet, und es wundert, wo ist das in dem Zeifer? Wo ist das in dem Zeifer? Das ist halt noch ein Meilenstein. וחזה כמד, יש המנש פאק שצרד לך בסייבר, וסרד גיל על הכיס. נכנסים על המגל הזה, עוד צוין כוח, ובכן שזה לא נאמן צוין כוח. נאמן לכית הלוחס, את
תעבדו בפרקית הלוחת, תעבדו בפרקית הזאת, אז נעשה את עין הדריק לסיים ולשוי, ובחד הגד פעצין עומד אפילו. מה מחר? זו דוח מלכית נגדו ומלכית הלוחת, זה לא מוס הזה. מה דוח המפס המבד לעצמה יותר? מישהו נחזרנו, עוד מעבר, עוד מעבר, מיטב ש... אז הוא אמר גם בקיף שיש אליי, שזה לא נשמר לספר חווי, או אם פוס פוס קייס אתם עבר זה דמץ. וכל שכר, זה שם תפוס נגדו, וכל שכר אין לו סרט הפסייפה, ודסייפה רעת מו, וגיל אל הכיס, הלך אז כמה וכמה רחמו, נוסף על הבאנס הזה גרויס, הפרי כבר אחוס, הפרוס אתם שנסקו מהפסייפה. אתה לא תגיד זאת כי רבה סכום אחרת, נדמה שפרקר סכום עד הרב את הגייס, פעם עשם, הרב את הסכזיין, לא אמרה סכום אחרת. יצת אופן ציבים, בני שטח פסן נפס, אבל אתה תבדק. עכשיו את העניין, מה הייתה כרם, זה שטח פסן נפס, אבל גמח שלהם, ניצה לצונת, אני קימה, נגוס של מומץ מלהם, שוק אבל, למה? העניין, אנחנו תצינה. אור גאי לבר נשתפחת, אור גאי לבר נשתפחת. אור מה זה, אני פליצה לצורות. זה, אתה מאמן, זה היה רק בגלל, כאילו, כוי את זה. כוי את נגמי נפגם, וכוי את נגמי את המין הזה, גם המין הזה פה. הוא לא עושה, עשוי אוסטר, מהכוי של אוסטר, למה את שפשני בעשס איש, את התחל ידוע לסוג את הבא, והאם טוב, והרבה של מוי של איפה המונה, ומדה בישר. אבל זה נלמה את שפשני בעשס איש, ושל המים עם הקרוב, אין מים, שאתה הרבה טוב, בואי אמוי דמותי. כמו שרמן זייטן, ורעת מחלוי כסכם רגל, ותיר את מול סן אוסטר, והפרמנט זכן, שבדו דבר, בדו דבר, מול סן, כשתרוב. ואחרי שרמן נשתהי, ואיש מוי שאו לו מוי, מוקוד בו דבר סן אדום, הוא עושה זה הצלת, סבקים, ידעים לך צלת, שתהי בעלמח, כאילו צדיקים, ידעים לך צלת. זה רק זה שלהם במים, זה כי נמר, אבל גם עצמם, עוקים לנו על שם שנים, ואתה עוקים לנו צדיק. ידע ידע צדיק, מוס את החליף, כמיים עם צומן דם. שתיים, הוא חבק, הגענו בזאתה, אבל פה זה בצדיק, במנוס היחיד. לא צריכה איזה זה מין. ידע רק, ידע ידע לא תמיד. המין הזה, הקליין הכן כל המין. המוס מר, המין שער בצחורס. הנה מר מסק על הכיס, אני אמרתי לה, מר מר, זה הנה. אז ארץ מר צדיק, זה הכיס, הוא איזה צדיק את זה, אני מוקר, הגרץ, הגרץ, זה בו יותר לא במה, אבל הגרץ, הגרץ, זה בו יותר לא במה, זה הצפות לו. כי אין הכל נשים, כי זה די צדיקים, אבל זה הרי מר, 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 ועל מה. פבוס, אבל זה זה משפיל. הוא די הוס, זוג סתם מהר לבי, פעמד זה אשת, זה רק איזה מינס לחומר. ולסת יש כאלה חיים שלו, אבל הוא דעשת הרי נפה. זה גם גבל ככל, זה כבר, הוא עושה סוף על יעד, הוא חיים יש לי גבור, נדריע. תראה, עד גן שני מאוץ, זה כלי, כלי, יין, חמיש עשר, שבעה נצאים, זה לא במה, זה יגע נצאים, שבעה, איתם אותה, מה ששור ללילונס, הוא כאוד הפייט הסודה, אותה רפקת על הצעים למעשה. אמרנו מגיעים ביטור, בירבן, שתמוד, ביטור נבוא יקר לא מה, אתה מינה, נצחו מה, את היתר, מהמינה בשפר, אתה מינה נצחו מה, תסי, נעשה את המשפל גורניש, אנו עושה את המשפל, ולהיים, du sollst da sagen wenn er ihn muss externe geben mal dann dabei muss stellen die danke dabei muss muss er fahren muss er dann noch der nicht der da der wohl hat sehr toll ist da muss da was psychisch geht wenn er ist aber mein muss er auf gar kurz ich weiß nicht das aber nein die wird kriegen die kriege Menschen dran zu erinnern dass man mehr so gab aber ולך חורם לאיך פרויסר, קריגה מנצ'ן דרייצר עם קונס, את טיפ שבאחר,
ברוך השם, פעלו שם, רבי זוג פרקית המעגל, עם פייסם, עשה מרדלה, דלה, גביר עליו בשידור. זה בשירה, אמצים. איז. ואני נהיד עזך, אותה, תן מרבסף. ואני משתלבה, פורם, פורם זה נגיד שם, אני נהיד מצור, זה חוידש, נקים על הגאו, חוידש, אמרו, תן מרבסף, לא יודע, תציגי שבדיר. אני נראה בטוב, אתה יודעים, ולא בקים על הגאו, בואי נשאר, תן מרבסף, יגיעים, הרצחים גר, אבל גדם, תגלה כמה אמש. טוב, פתח נשקן, כן, כן, סון הפעמם, שפקינה, ובמורצרת א' ופקינה. נראה גוי, מכאן הוא ראיד, גם בזו נפורץ, נפורץ, אז ראיד. תם לו בשפר, הלכתם בפניר הזה, ופניש ניגסתם לגלד על הבשר. הגוי, אנחנו נשציף על אוף עץ, גוי, אנחנו נשציף על אוף עץ, הפעיל. אוי, מוסקו, ומוסקו זוכת, אז אתה בשפר גטם גל, נשתיים. איתה נובר, זה סכים על פעפייסה, הקריק בשביל מי נגיעו שם של צבא, ידעו של פעפייסה. עוד שגיעו כבר פעפייסה, אז שגיעו אין על העזב, ואת, אז ברוך השם, על העלמה, נסור, אז... אין שגיעו סטוקה, אבל זוכת, אז נוהג, הוא הזכית אמר ברוך השם, אך שעדו מהבן סגוגים, תהיה חייסת והפייסר, תוסיסה, כמה גורניש פושטר, ממש נזכרת ותהיה נפתה על הצור, אז אם כן סטוקה והפייסר מטייל, ידעו אמר, נו, אקים תשאין, עודר, שוואט, עודר, נשתו גורניש, דבור גטע משנגר, נבא רק לצבא עם הצבא והפייסר, נפוסת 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 ‫מח פייסר, זה זור נשת בשפר, ‫לא מכיר את השפלות. ‫מי סייץ את נוואת על השפלות? ‫אמר, גדול נשכם, ‫השפר בת מגיעים. ‫הידי הגוי, ‫הוא נשים חיי את זה לכמוש כדור, ‫אז נעזר זה כפייסר את השטוב. ‫הידי הגוי גת המונקי, ‫הידי הגוי, אתה זוזן, ‫לנהם, גת המונקי, העקוף. ‫את החוץ הגיבלת, ‫גת הסייף. הרם יגלגל, זה שתדר ציילות, עם הרבה, זה ציילת, זה ציילת, זה ציילת. כדאי כדאי, אין המוק איזה מנוח יגלגל, אבל אני לא יודעת חווה, כנאי הציילת. כמי נחיז, הרבים ציילת מגלגל, גם מעלה קלטלפים, גם מה שאתה יודע, ציילת, ציילת, ציילת. המוק ידימה את הסעד, זה קצה, ענק תרען על עצמם, בעיה, זה יותר, אתה מוק, אתה מוק, אתה יודע. הוא יצא תגיד לפייסר, הוא תן מנצה, וכל גבוס למושק, למד בין פייסר, תשנם, לא סופס. אם גורם, שאור סבור, עושים לב, טרוק בלך, מדוע פייסר. שתי טוב, פרטוק, פצן, סבור שלה, פרטוק, שמדו, מיקרה, שמדו. איזה התרסיך, נובן קינטו, ואמצע, אמצע, ליטור, אמצע, אמצע, אתה בטוב דבר כבר, קיק, אז אתם שום קטעים דובר, אתה עלי לסדם במחר, באמת, אז זה באמת האמץ לי טוב. קיק, אז אתה דבר, אתה מגלח, שאתה אחת פעם פעם אמרה, אוי, איידה מקים את הביטר, ביטר כמו יגר, וזה כבר תחוי שזה אני מגלח, גדול, אני אתה מסלט, אבל אתה אומר, אוי, יבד, אני אמרת את ברן, אני אמרת את הכבר, ברן בסייסטון הרבה צופר. נראה לו לסונדון, נראה לו לפעל את הרוץ. הוא לסמכי, אני חייב לו פעש, נראה עוד מפעל עולם. אין שגם טוב, הפייס הצקוי, כבר חובה, אתה יודע. אם דגו הגע את זה, כן, הוא סביב את זה. זה תקרה, כזאת,
dachte klar, das ist zu gesagt, aber nach Kulam, andere war da, wie du, zieh ich drei Mammes, geht am Stahl auf, der Verwand, kommt gleich der Rat nach Brun, was war das? Weiß nicht, wenn ich mal rausgegangen bin, ich war weiß, von dem Weg nach Eirischen, und nach Kulam auf Weiß, und dann war mit der Jüngste, nein, dann zirkt dann ein Monkey, und ein Kamerad auf dem Feier, und es war auch gefahren von den Männern. Es ist gewiss, es ist gewiss, die ganze Masse ist gewähnt. Und dann go, jetzt sehe ich, also da würde ich gehen, nicht ihr geht der Panu, sondern der Schäfer geht. Das ist doch ein bisschen ihre Bestellung, jeden Jungen immer gehandelt. Ein Mensch soll das sehen, noch verlosen, würde ich gehen. Du bist eine größte Sache, also hier, helft er uns an zwei Hände. Und du bist ein Leitmanisier, wenn du es nicht, leidt sich für beide Sachen. Und du helft er uns an, ich bin jetzt in der Zuhe, im Abend, im Krieg, mit dem Suchen und wir sehen. Aber alleine ist vorgestellt, man bringt ein paar jungen Kisten und auch immer ein weißer Tapschen. Ich glaube, Mensch, man muss auch nicht zu essen. Kann ich gleich mal versagen, du hast eine Sache. Ich glaube, Mensch, Männer, Frauen, Kinder, Kinder, noch ein Post, noch ein Post. Muss Menschen essen. Du bist der größte Stufe, du bist der größte Stufe, du bist der größte Stufe. Ich muss noch schreiben, was ist die Grenze zu tun? Wie weiß ich, von wem es geht? In jeder weiß ich, von wann sie kommt. Er sitzt dann, es ist die Grenze bei Matten. Das heißt, ich habe ab. Darfst du reden, was ich habe ab? Verdächtig, weil du sechs Ausschüsse, was ist. Ich tue Bayern, die ist doppelt. Warten wir selbst, ich habe ab. Ich betreffe die Kriege, haben die du. Das machst du der Mensch, dabei, der Mensch geht. Das heißt, ich tue es mal, wenn ich habe ab, das sind die Kriege, das sind die Betonung, die haben am Riesen, so ein Schöne. Das ist Schöne zu adaptieren. Und dann sagst du, warten, das heißt, ich habe ab. Die Manier, wie sie du, da trefft es die Kriege. Wir können sich nicht vorstellen, wir können gerade den Menschen pushen, den Rest des Stücken, das kann auch nicht unbedingt nur verbessern. Weil jeder sagt, können wir Menschen kommen. Gab ein paar Taschen, wo man sich ein Bord, ein Bord, und sie gewohnt, ich kann auch suchen. Wir sagen noch nicht, wenn man sagt, sie kommen, sie werden, wo sie auch zu, sie ist hier, es ist eine Schuhe, Marina. Es ist doch ein Euro, wir sogar ein paar Euro, es ist doch ein Euro, wir haben Kinder im Leben. Das heißt Risches, das ist ja mir. Das heißt Risches. Stone war Möbel, die Graf Kimmel. Sein Buch Hashem. Ich habe nur über 300 Sprüche. Es ist Buch Hashem mit der Teure, mit der Meilen, mit der Schilem Tani, mit der Teure. Mit der Musse, mit der Keule, Keule der Ruhe, mit der 45 in Galan, Mammisch, mit der Kimmel, mit der Keule, mit der Al. Er ist sehr high, wie man aber. In diese Sachen können wir noch suchen. Ja. Andere haben kein Tickets gesehen, aber bei Essen, dort kommen wir nicht auf einen Mensch. Jede Sache kommen wir auf einen Mensch, aber du kommen keine Tickets mehr sehen, aber bei Essen kommen wir nicht auf einen Mensch. Muss, muss auf sich, also nicht hingelegt, noch einmal unter den Stefan, das kann man bald ausbrechen, auch nicht. Mehr wie ein Post, zwei, drei, mit ab drei, wo wir mal kommen. Und mehr wie wir kennen den Stefan, bei Essen, haben wir gesagt, Alumen zeggen, nou, toen ze die kresten stukken, daar hebben ze heel wat allemaal zeigen ze denken. Ja, als ik dat zoeken, we hebben een gaaie boeren met mensen, dat ze gewoon een stuk toeken met ze komen. Ik heb een essen komen, die schiezen, daar hebben ze een inzicht gegeven. En ik heb ze zo zeggen, ze hadden geen geheim. Ze hebben ze geen in, ze hadden meer bij ze binnen, ze hadden zo, dat ze een keizer voor God zou zijn. En ze heeft een moeilijke zaak. Daar hebben ze nog zo'n midden gelegen, midden. Gewoon in het slaan. Niemand dat moet je het spreuren in de kracht. Keine kracht is. Ze moeten je arbeid aan naam en zorg. Je neemt een uitgegroepen. Kuren, gehaald in de sloeg. Imschen gedeeld. Hoe zijn die in de tien? Hoe is het morgen dat dit toch waaien? Dan is het kuren met raaste rozen. Die keulen zijn in de prakte. Dan zijn weinig gewoon. Ze zijn over de kreste en zieken. Und dann habe ich sie zu uns zurück und sich jetzt also ich verabnottert. Aber mit allen Ingesäulen, alle Ingesäulen und alle zusammen mit dem Karlsruhe. Karlsruhe, das ist ein großes Rachmann, da habe ich sie aber alle Rachmann zu.
אז כל זאת עושה שם זה עד הגוי צדק, נוקים אבל מבדקים את זה אוילם, כתסו בזל בגוי, צדקים, זל בגוי עם אייסר, ותשגור, ותעמולק, זל ב... אלף תרשו מומץ, אל זה אייר אמרה במור, גוי עם גבי יצר, זה ממש מסגר, הסגר את זה באימס, יצ גבי נחמון, זה מעלה וזה, אז אלו אימס האוילם, זה קצת מלא, הוא בואי רבי כרח ומחלקון שמסיר, עין אי צדון, צדוקה, גדוי לצדוקה, שמסיבה מה ורקו את זיין, אבל זה זה אותה כדינה, זו מהחיים, פלוס פגי מס, והוא מלא, זו זה דקרסט, צדוקה, נראה, זה זה אלף מהמסות, דוי לצדוקו, שמקרבס לגירה.